Gepriesen bist du, Herr, unser Gott. Zu dir rufen die Menschen und schenkst ihnen dein Heil. Wir loben dich. Wir preisen dich. Du versammelst dein Volk und führst es zur Einheit mit dir und untereinander. Wir loben dich. Wir preisen dich. Du gibst Hoffnung und Zuversicht und machst uns zu Dienern der Freude für unsere Brüder. Wir loben dich. Wir preisen dich. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Lasset uns beten. Herr des Himmels und der Erde, ich preise deine Schöpfung. Im Himmel und auf der Erde erschaffst du dein Lob. Voll Vertrauen bitten wir dich, segne diese Glocke, die dein Lob verkündet. Sie soll deine Gemeinde zum Gottesdienst rufen, die Säumigen mahnen, die Mutlosen aufrichten, die Trauernden trösten, die Glücklichen erfreuen und die Verstorbenen auf ihrem letzten Weg begleiten. Segne alle, zu denen der Ruf dieser Glocke dringen wird, und führe so deine Kirche von überall her zusammen in dein Reich. Das gewähre uns durch Christus, unseren Herrn. Amen. Und nun wird die Glocke nach ihrer Weihe feierlich angeschlagen. Dazu bitte ich den Herrn Wieland, das Fach gerecht zu machen. Die werden musikalisch von unseren Bläsern nun gestaltet, unsere Antworten.